Ramon Rosselli wird seine Fans sicherlich glücklich machen. Sein neuestes Album Lieblingsmomente wird eine ganz persönliche Hommage an die größten Klassiker des Schlagers sein. Besonders interessant, Rosselli holt sich einen Duettpartner ins Boot, mit dem niemand gerechnet hätte. Ausgerechnet diese Partnerschaft hatte Helene Fischer zu verdanken. Insgesamt 14 Songs werden auf dem Album von Ramon Rosselli zu hören sein. Dazu zählen seine Erfolgssingle Komm und Bedien Dich, absolut die Eins mit Randolf Rousseau wie viele andere Klassiker. Für Schlagerfins wird die Platte sicherlich ein Leckerbissen sein. Was viele überrascht, es wird ein Duett mit einem sehr bekannten TV-Star geben, und zwar Nelson Müller. Er gehört zu den beliebtesten Fernsehköchen Deutschlands. Dass Müller nicht nur im Herd unschlagbar ist, hat er bereits bei dem Esktsinger unter Beweis gestellt. 2020 erreichte er als Nielpferd den dritten Platz. Ein singender TV-Koch, Sachen gibt's. Du bist alles, was ich will wird die Single heißen, die Ramon Rosselli und Nelson Müller auf dem Album singen werden. Das berichtet das Online-Protalschlager-Profis. Dabei handelt es sich um die deutsche Version des Deriel-Sing-Hits You To Me I Ever Sing. 70er-Disco-Filling ist garantiert. Wie kam Ramon Rosselli auf die Idee, diesen besonderen Song in sein Album aufzunehmen? Der Schlagersänger verrät unsere Redaktion, Als Jugendlicher habe ich mal eine deutsche Fassung von You To Me I Ever Sing von The Real Sing gehört und fand es den absoluten Hammer. Leider wusste ich nicht, wer der Interpret war. Als ich das erste Mal hobbymäßig bei einer Familienfeier auf der Bühne stand, habe ich diese deutsche Version gesungen, und alle sind total abgegangen. Jetzt kommt die Pointe, mit der niemand gerechnet hätte, Nelson Müller soll diese deutsche Version des Songs gesungen und geschrieben haben. Ramon sagt dazu, bei der Auswahl für mein Album Lieblingsmomente fiel mir das Lied wieder ein, doch wer war der Sänger? Irgendwann sagte ich zu meinem Produzenten, ich glaube, das ist Nelson Müller. In einer Fernsehsendung habe ich gesehen, wie er mit Helene Fischer You To Me I Ever Sing gesungen hat. Nelson hat den Song nicht nur gesungen, sondern auch den Text geschrieben. Und jetzt kommt's, die Version wurde nie veröffentlicht. Dass wir heute zusammen singen, ist für mich irgendwie Schicksal. Unfassbar! Dieser kuriose Zufall hat Ramon Roselli und den TV-Koch zusammengeführt. Wer hätte das gedacht?